Elmar, der buntkarierte Elefant, langweilte sich. Es war 2 Tage vor der großen Parade zum Elmar-Tag, dem Tag, an dem alle Elefanten sich mit bunten Mustern schmücken. Die Farben waren fertig angerührt und die Elefanten überlegten angestrengt, wie sie sich bemalen wollten. Nur Elmar machte sich keine Gedanken. Er war der einzige Elefant, der sich zu diesem Fest immer grau anmalte. »Zeit für einen Spaziergang«, sagte er sich. Unterwegs dachte Elmar nach. »Es ist alles viel zu ruhig hier. Uns fehlt ein Jux. Aber was für einer?« Er kam an einen Teich und betrachtete sein Spiegelbild. »Hallo, Elmar«, sagte er. »Fällt dir etwas ein?« Dann lachte er. »Danke, das ist eine ausgezeichnete Idee.« Und er lief zurück zu den anderen Elefanten. Die überlegten noch immer. Elmar flüsterte einem von ihnen etwas ins Ohr. Der andere Elefant lächelte und zwinkerte, sagte aber nichts und dachte weiter nach. Elmar ließ sich zu einem Nickerchen nieder. Vor ihm lag eine anstrengende Nacht. Es wurde dunkel und allmählich schliefen die Elefanten ein. Nur Elmar war noch wach. Vorsichtig, ohne die anderen zu wecken, machte sich Elmar an die Arbeit. Vor Sonnenaufgang war er fertig und legte sich schlafen. Der Elefant, der am Morgen als erster die Augen aufschlug, sah seinen Nachbarn an und sagte: »Guten Morgen, Elmar!« Nach und nach wachten die Elefanten auf und von überall hörte man: »Guten Morgen, Elmar! Guten Morgen, Elmar! Guten Morgen, Elmar! Guten Morgen, Elmar!« In der Nacht hatte Elmar alle Elefanten mit seinem Muster bemalt. Jetzt gab es überall Elmars und niemand wusste mehr, wer der Echte war, außer Elmar selbst. Aber der verriet es nicht. »Bist du Elmar?« fragten nun die einen. »Ich weiß es nicht«, antworteten die anderen. »Vielleicht sehe ich heute so aus, aber ich weiß genau, gestern war ich noch grau.« Da rief plötzlich ein Elefant: »Das ist doch wieder ein Elmar-Trick! Wenn wir jetzt durch den Fluss laufen und die Farben abwaschen, werden wir schon sehen, wer der richtige Elmar ist. Also, Achtung, fertig, los!« Und die ganze Elefantenherde rannte lachend zum Fluss. Einer nach dem anderen sprang ins Wasser, platschte und prustete, spritzte und sprotzte und wartete hinüber auf die andere Seite. Als sich aber die Elefanten am anderen Ufer gegenseitig ansahen, verstummte das Gelächter. Alle waren gleichmäßig elefantengrau. Kein einziger Elmar war unter ihnen. »Wo ist er?« fragten sie. »Wo ist Elmar?« Plötzlich sagte einer: »Na, hier bin ich doch. Erkennt ihr mich nicht?« »Aber du siehst genauso aus wie wir«, staunten die anderen. Elmar betrachtete sich. »Stimmt«, sagte er, »und das ist toll. Ich wollte schon immer so sein wie ihr, und jetzt bin ich es endlich.« »Aber das ist schrecklich«, sagte einer aus der Herde. »Du darfst nicht sein wie wir. Du bist Elmar. Was sollen wir tun ohne einen Elmar?« »Aber ich kann es nicht ändern«, sagte Elmar. »Wenn nicht...« »Was?« fragten die anderen. »Tja«, sagte Elmar und sah zum Fluss. »Unsere abgewaschenen Farben schwimmen noch im Wasser. Wenn ich jetzt schnell darin untertauche, vielleicht werde ich dann wieder wie vorher.« »Versuche es, versuche es«, riefen die Elefanten. »Versuch alles, damit du wieder bunt wirst.« »Also los«, sagte Elmar und er rannte zurück durch den Fluss und verschwand auf der anderen Seite in den Büschen. Dann tauchte er wieder auf, prustend und stampfend und genauso bunt kariert wie immer. »Hurra!« jubelten die Elefanten von der anderen Flussstelle. »Es hat geklappt! Wir haben unseren alten Elmar wieder!« Und damit begannen sie im Chor zu trompeten. »Elmar! Elmar! Elmar! Elmar!« Plötzlich trat neben Elmar aus den Sträuchen ein grauer Elefant hervor. »Habt ihr mich gerufen?« fragte er. Die Elefanten verstummten und staunten. Der graue Elefant war triefnass, als wäre er gerade durch den Fluss gelaufen. Und nun lachten Elmar und er. »Ihr habt uns am Rüssel herumgeführt«, sagte einer aus der Herde. »Dabei hätten wir wissen müssen, dass Elmars Farben auch mit Wasser nicht abgehen. Schon wieder ein Elmar-Trick.« Die ganze Elefantenherde platzte vor Lachen los und alle liefen zurück in den Fluss und sie spritzten die beiden Elmars und alle und jeden an und sie trompeteten »Elmar! Elmar! Elmar!« dass der Dschungel vor Elefantenlärm erzitterte.